Klöppenburg. Hiermit ist die Veranstaltung offiziell vollständig zu 100% eröffnet. Ich danke euch allen, dass ihr da seid. Besten Dank. Zusätzlich möchte ich dazu nochmal hinfügen, wir sind friedliche Versammlung. Wir sind friedlich und arbeiten auch mit der Polizei, die uns heute gut unterstützt und von allen Seiten da ist, auch zusammen. Bitte beachtet das. Die Polizei ist unser Freund und Helfer, macht auch nur ihren Job und wenn wir Probleme bekommen sollten, wird sie an unserer Seite stehen. Also lasst uns bitte zusammenarbeiten. So, wer sind wir? Was sind wir? Wir sind Eltern, Großeltern, Onkel und Tanten hier aus Klöppenburg. Wir sind Eltern für Aufklärung, für unsere Kinder. Schaut euch bitte um. Wir sind keine Linken, wir sind keine Rechten. Wir sind keine Nazis oder sonst was. Wir sind Mütter und Väter. Wir sind die, die einfach unsere Kinder beschützen wollen. Mehr wollen wir nicht. Wir machen uns Sorgen um unsere Kinder und um die anderen Mitmenschen, die Probleme damit haben. Denn die Maske ist nicht nur Hilfe, sondern auch ein Problem. Wenn man ein Auto benutzt, was kein TÜV hat, hat man ein Problem. Wieso hat man kein Problem mit einer Maske, die kein TÜV hat? Wieso ist es nach 9 Monaten immer noch nicht erklärt und bewiesen, dass die Maske keinen Schaden verursacht? Ich bitte alle, die ein Attest haben, kurz mal die Hand zu heben. Jetzt nochmal die Frage, die Menschen, die ein Attest haben, aber ein Problem gehabt haben, beim Einkaufen, beim Arzt, mit der Polizei, etwas, wo immer wieder nachgefragt wurde und gefragt wurde, hast du es wirklich, hast du ein Attest und sonstige. Wir kennen ja genug Gründe für diese Diskriminierung mittlerweile. Und wenn man die Ärzte fragt, sagen die jetzt auch, dass eigentlich jeder Mensch einen Attest haben muss, weil diese Maske auch schädlich ist. Aber ich habe in meinem ersten Beruf gelernt, was Hygiene und Keime sind und weiß, wie man damit umgeht. Und weiterhin habe ich viel Erfahrung in meinem Leben gesammelt, was arbeitsmedizinische Probleme betrifft. Ich weiß, dass die FFP2-Maske nach 75 Minuten abgenommen werden muss und dass der betroffene Mensch erstmal wieder zurückkommen soll. Wieso muss mein Kind in der Schule dann 8 Stunden lang diese Maske tragen, ohne dass man ihr Pause gibt, an die Luft zu kommen? Diese ganze Geschichte mit den Masken beruht auf der Verordnung. Und meiner Meinung nach verstößt die Verordnung gegen das Grundgesetz. Ich habe in meinem Leben durch meine, sag ich mal, normale menschliche Neugierde, aber auch die Erfahrung bei der Bundeswehr gelernt, dass das Grundgesetz für uns das Wichtigste ist und darf nie angerührt werden. Man darf da niemals rundschrauben. Ich habe auf dieses Grundgesetz 98 Mal Eid geleistet, aber ich habe auf dieses Gesetz geschworen und nicht auf die Politiker, die sich das Ganze hinbiegen, wie sie es wollen.
in meinen Augen, mag sein, dass ich naiv bin, aber wird das Gesetz über mir ganz gewaltig untergraben. In der menschlichen Geschichte gab es nie einen Fall, dass man einem Menschen was weggenommen hatte und vollständig wiedergegeben wurde. Diese Angst habe ich auch. Ich habe Angst, dass, wenn das alles vorbei ist, wir nicht mit dieselben Gesetze haben werden. Ja, ich habe Fragen. Ich habe Fragen, wieso das RKI jeden Tag die Zahlen meldet und sagt, dass es Infizierte sind. Obwohl gemäß dem Gesetz und der Verordnung ganz genau drin steht, dass es ein Infizierter nur der ist, der von einem Arzt bestätigt wurde. Es sind positive Tests, es sind keine Infizierten. Ich habe Fragen. Wieso meldet das RKI heute 23.399 Infizierte? Und gleichzeitig in der Tabelle 2 sind es nur 10.403. Wenn man im RKI weiter ist und zu einem Bulletin der Influenza-Gruppe geht, Bulletin Nummer 40/2020, kann gerne jeder nachschauen, steht, dass wir einen Rückstau der Proben seit der 36. Kalenderwoche haben. Und somit ergibt sich auch die Zahl, die Differenz zwischen 23.399 und 10.403. Das sind nachgemeldete Fälle von letzten Wochen, von letzten 12 Wochen, meine Damen und Herren. Das sind nachgemeldete Fälle, das sind nicht die Fälle von gestern. Stand letzte Woche wurden in Deutschland 21.882.967 Tests durchgeführt. Von diesen Tests sind 497.656 positiv rausgekommen. Also wir haben jetzt 22 Millionen Tests gemacht und haben nur 2,27% gefunden. Wow! Und wenn man in der Mathematik weitergeht und die 497.656 Positive mit den Verstorbenen vergleicht und mein Beileid an jede Familie, die einen Menschen verliert. Das möchte ich hiermit deutlich sagen, mein Beileid. Wie gesagt, wenn man die Zahl weitergeht, dann sind diese 11.000 auch nur 2,2% von 497.656.000. Worüber reden wir? Zugleich sterben in Deutschland bis dahin, bis Ende Oktober, 808.205 Menschen. Wieso denkt an die keiner? Wieso denken wir jetzt an die 11.000, die mit Covid verstarben, aber nicht an die, die ohne Covid verstarben? Sind denn die Patienten mit Schlaganfällen und Herzproblemen nicht so wichtig? Vor 2 Jahren, in den Jahren 2017, 2018, waren weltweit durch Influenza 650.000 Menschen gestorben. In 10 Wochen. Stand heute sind 50 Millionen Menschen infiziert mit Corona, Covid-19, Entschuldigung. Davon sind 1.250.000 gestorben. Und 91.000, also 1% insgesamt von allen Infizierten, sind ernst oder sind in Krankenhäusern. Parallel sterben in Deutschland jährlich 20.000 Menschen an Krankenhauskeimen. Wieso werden wir davon nicht geschützt? Wieso wird das Geld jetzt nicht da reingesteckt?
dass die Putzfrauen mehr Zeit haben, dass die Putzfrauen mehr Geld haben, dass da pro Krankenhaus nicht 10 Putzfrauen sind, sondern 20. Ja, wir haben jetzt innerhalb von, was sind das jetzt, 8, 9 Monate Corona in Cloppenburg, 7 Tote. Diese 7 Personen sind mit Corona verstorben und waren alle, bis auf eine Ausnahme, über 81. Mein Beileid an die Familien, aber wo ziehen wir denn die Grenze? Wo wird die Grenze gezogen, ob das Leben beendet ist oder nicht? Genauso wie die gute Frau aus Vechta letzte Woche. 101 ist sie geworden. Gott sei Dank. Aber Menschen sterben. Wir gehen dem Tod nicht weg. Der wird uns holen. Wollen wir jetzt die ganze Zeit in Masken verstecken, obwohl wir wissen, dass die Masken schädlich sind? Ja, ich weiß, jetzt werden die Fragen gestellt, woher weiß der denn das, dass die Masken schädlich sind? Ja, zum Beispiel das Krankenhaushygiene-Magazin Thieme hat es schon ich meine Anfang September, wo ist das Datum? Okay, sehe ich nicht. Anfang September an alle Krankenhäuser Weisung ausgegeben, Mund-Nasenschutz in der Öffentlichkeit. Es gibt keine Hinweise für die Wirksamkeit. Das ist das größte Institut für die Krankenhaushygiene. Die bilden die Ärzte aus. Und das sagt nicht der Herr Dr. Drosten, der Chefvirologe aus dem Keller, Entschuldigung, aber wenn ein Virologe ständig nur in seinem Labor sitzt und testet, wie soll er das über die Krankheiten wissen? Sorry, das bezweifle ich. Das mit den Masken sagt nämlich die Professor Dr. Medizin Ines Kapstein.